Bro, wir haben ja heute hier unser Soundboard jetzt. Ja. Ja, es geht noch. Und wir haben tatsächlich deswegen auch, oder die Jungs haben deswegen auch die edlen 5 vorbereitet. Das Ding ist jetzt, wir haben jetzt 5 Sounds und ich kenne die auch noch nicht. Wir könnten die also zusammen machen. Also wir könnten heute eine Special-Folge von den edlen 5 machen. Ja, finde ich geil, lass zusammen. Aber weißt du, was das Thema ist oder was die Frage warte, ist? das steht hier ganz oben. Ah, okay. Okay. Verratst Okay, du uns dann auch, gehen wir oder? rein in die edlen 5.